أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Es wurde über das Leben von Hazrat Abu Bakr radhiyallahu anhu in Bezug auf die Verweigerung der Zakatzahler, seine Vorgehensweise mit ihnen gesprochen. Darüber heißt es im Tarikh al-Tabri, wird berichtet, die Stämme Asad und Ghatfan und Tai, ausgenommen von bestimmten Personen, versammelten sich alle bei Tulayha bin Khalid, der einen falschen Anspruch auf das Prophetentum erhob. Die Menschen aus dem Stamm Asad versammelten sich bei Samira. Samira ist ein Ort, der nach einer Person aus dem Stamm Hayat benannt wurde und sich auf dem Weg nach Mekka befindet. Um diesen Ort herum sind dunkle Berge, weswegen er so genannt wird. Die Menschen aus den Stämmen Khazara und Ghatfan versammelten sich mit ihren Verbündeten südlich von Tiba. Die aus Tai versammelten sich an den Grenzen ihres Ortes und ihre Verbündete aus Salba bin Saad und Murrah und Abbas versammelten sich bei Rabaza in Abrak. Rabaza ist auch ein Ort, der 3 Tage entfernt und ein von Bergen umgrenzter Ort in Medina ist. Abragus Zabada ist ein Ort des Stammes Abu Sufyan. Einige aus Banu Kanana verbündeten sich auch mit ihnen, aber an diesen Orten konnten nicht alle aufgenommen werden, weswegen sie sich zweiteilten. Ein Teil befand sich in Abrak und der zweite Teil ging nach Sulqassa. Sulqassa ist auch 40 Meilen von Medina entfernt. Tulayha schickte Hiwal zu deren Hilfe. Hiwal ist der Sohn seines Bruders gewesen. So wurde Hiwal der Führer von den Sulqassa, wo auch Verbündete aus den Stämmen Asad und Lays, Bil und Muslis waren. Auf bin Kulan bin Silan wurde zum Leiter des in Abrak befindenden Stammes Murrah ernannt. Und der Leiter der Stämme Salba und Abbas wurde Haris bin Falah, der aus Banu Subail war. Diese Stämme schickten ihre Boten, die nach Medina kamen. Sie versammelten sich, machten eine Gruppe von Boten bereit und jeder Stamm schickte seinen Boten. Die kamen, haben bei den Bewohnern in Medina übernachtet. Außerhalb von Hazrat Abbas wurden sie alle als Gäste empfangen und zu Hazrat Abu Bakr gebracht, mit der Bedingung, dass sie das Gebet weiterhin verrichten werden, obwohl sie nicht das Zakat zahlen. Hazrat Abu Bakr sagte, Allah ließ Hazrat Abu Bakr auf das Recht bestehen. Hazrat Abu Bakr sagte, wenn sie auch nicht das Seil zum Binden von Kamelen geben, werde ich gegen sie das Dschihad ausführen. Über den Zustand, als sie Hazrat Abu Bakrs Standpunkt sahen und von Medina zurückkehrten, darüber schreibt ein Historiker,
Als die Boten seine Größe gesehen haben, gingen sie zurück von Medina. Aber während sie Medina verließen, hatten sie zweierlei Gedanken. Zum ersten, das Gebot des Islam ist, Gespräche über das Auslassen des Zakats darf es nicht geben. Das Gebot des Islam ist hierbei deutlich und es gibt keine Hoffnung, dass der Khalif von seinem Standpunkt und seine Größe zurücktritt. Insbesondere nachdem die Muslime beim Verkünden des Gebotes einverstanden waren und Hazrat Abu Bakr unterstützen. Die Anzahl der Muslime als wenig achten, soll ein starker Angriff getätigt werden, dass dadurch die islamische Regierung zugrunde geht. Das war ihr Gedanke. Es war deren Gedanke, dass sie so alles einnehmen können. Als sie zurückkamen, sagten sie ihren Stämmen, dass zurzeit in Medina sehr wenige Männer seien und wiesen sie an, Medina anzugreifen. Als sie dann zurück zu ihren Stämmen kamen, sagten sie genau das, dass es in Medina sehr wenige Männer gäbe und motivierten ihre Stamm, Medina anzugreifen. Aber auf der anderen Seite war Abu Bakr auch nicht unwissend gewesen und stellte nach dem Aufbrechen der Boten an allen Eingängen zu Medina Wachen auf. Hazrat Ali, Hazrat Zubair, Hazrat Talha und Hazrat Abdullah bin Masud wurden für diese Aufgabe bestimmt. Gemäß einer Überlieferung wurden auch Hazrat Saad bin Abi Waqqas und Hazrat Abdurrahman bin Auf erwähnt, dass auch sie als Wachen eingesetzt wurden. Zudem hat Hazrat Abu Bakr die gesamten Bewohner Medinas angewiesen, sich in der Moschee zu versammeln und sagte dann zu ihnen, dass die gesamte Welt ungläubig geworden ist und deren Boten haben eure geringe Anzahl gesehen und ihr wisst nicht, ob sie euch tagsüber oder nachts angreifen werden. Deren nächste Jamaat ist nur ein Barit von ihr entfernt, also etwa 12 Meilen. Ein Barit entspricht 12 Meilen. Manche erhofften sich, dass wir ihre Bedingungen akzeptieren und mit ihnen Frieden eingehen und ihnen zustimmen. Doch wir lehnten ihre Forderungen ab und haben es nicht angenommen. Deshalb seid bereit für den Kampf. Die Vermutung von Hazrat Abu Bakr war richtig, hat sich als richtig herausgestellt. Und die Delegation der Zakat-Verweigerer von Medina kehrte zurück. Und es waren nur 3 Nächte vergangen, als sie hiernach nachts in Medina angriffen. Eine Gruppe ihrer Mitstreiter ließen sie in Sushisa zurück, damit dieser bei Bedarf zur Unterstützung eilen könne. Sushisa ist eines der Quellen von Banu Faraza und liegt zwischen Rawasa und Nakhl. Die Angreifer erreichten bei der Nacht die Vororte von Medina, in denen schon Kämpfer stationiert waren. Hinter ihnen kamen noch weitere Kämpfer, die sich auf höher gelegene Gebiete begaben. Die Sicherheitsleute haben sie über die Pläne der Feinde in Kenntnis gesetzt und es wurden Personen für die Benachrichtigung über die Vorbereitungen und des Vorrückens des Feindes an Hazrat Abu Bakr gesandt. Abu Bakr wies an, dass alle auf ihren Positionen bleiben sollen. Die gesamte Streitkraft hielt sich an diese Anweisung. Anschließend ist Hazrat Abu Bakr mit den Muslimen auf Kamele reitend von der Moschee aus zu ihnen losgezogen und der Feind zog sich zurück. Die Muslime verfolgten sie auf ihren Kamelen, bis sie in Sushisa gelangten. Die verbliebene Gruppe der Angreifer füllte Luft in Wassersäcken aus Leder und band diese mit Seilen zu. Dann ging sie los, um sich den Muslimen entgegenzustellen. Sie markierten diese Wassersäcke mit ihren Füßen und banden vor den Kamelen. Da die Kamele sich vor solchen bewegenden Dingen fürchten, wandten sie sich ab und flogen. Die Muslime, die auf diesen Kamelen ritten, konnten sie nicht mehr kontrollieren, sodass sie wieder in Medina ankamen. Die Muslime erlitten zwar hierbei keinen Schaden, aber konnten auch nicht etwas von den Feinden einnehmen. Nach dieser Situation und der Rückkehr der Muslime dachte der Gegner, dass die Muslime schwach seien und sie keine Kraft hätten zu kämpfen. In diesem falschen Gedanken und dieser Fehleinschätzung hegend, teilten sie ihren Freunden in Sulkassa die Begebenheit mit. Diese vertrauten auf diese Nachricht und gingen zu dieser Gruppe.
Sie wussten jedoch nicht, dass Allah etwas anderes für sie bestimmt hat. Etwas, was er unbedingt erfüllen würde. Die gesamte Nacht verbrachte Hazrat Abu Bakr damit, die Streitkraft vorzubereiten. Nachdem die Vorbereitung abgeschlossen war, zog man in letzter Teil der Nacht zu Fuß zurück. Numan bin Muqarrin war der Vorgesetzte des rechten Flügels der Streitkraft. Abdullah bin Muqarrin des linken Flügels und Suhaib bin Muqarrin des hinteren Abschnittes. Mit ihnen waren noch einige Reiter. Es war noch die Zeit des Fajr-Gebets, als die Muslime und die Verweigerer der Zakat auf einem Feld gegenüberstanden. Die Gegner konnten nicht so schnell reagieren, da die Muslime sehr schnell den Angriff durchführten. Der Kampf fand im letzten Teil der Nacht statt. Die ersten Sonnenstrahlen waren noch nicht zu erkennen, als die Verweigerer der Zakat die Niederlage akzeptierten und flohen. Weiter heißt es, die Muslime haben all ihre Tiere in Besitz genommen. Bei diesem Ereignis wurde Hiwal getötet. Abu Bakr hat die Gegner verfolgt, bis man in Sulqassa Halt gemacht hat. Es war der erste Sieg, welcher der Muslimen gewährt wurde. Hazrat Abu Bakr stationierte Numan bin Muqarrin mit einigen weiteren Männern an diesem Ort und ist selbst nach Medina zurückgekehrt. Das ist eine Referenz aus Tabari. Ein Schreiber erwähnt diese Schlacht und vergleicht sie mit der Schlacht von Badr, indem er sagt: Durch den Glauben, die Überzeugung, den Willen, die Standhaftigkeit und die Weitsicht und Vorsicht, die Hazrat Abu Bakr in dieser Situation gezeigt hat, erweckte bei den Muslimen die Erinnerungen an die Schlachten in der Zeit des heiligen Propheten zusammen. Die erste Schlacht von Hazrat Abu Bakr hat sehr geähnelt der Schlacht von Badr. In der Schlacht von Badr waren die Muslime in einer Anzahl von 313, wobei die Götzendiener von Mekka mehr als 1000 war. Auch bei diesem Gefecht von Hazrat Abu Bakr war die Anzahl der Muslime sehr gering. Im Gegensatz dazu hat eine große Zahl der Stämme von Abs, Subyan und Radfan gegen die Muslime gekämpft. Bei der Schlacht von Badr hat Allah den Muslimen über die Götzendiener von Mekka den Sieg gewährt. Zu diesem Zeitpunkt haben Abu Bakr und seine Gefährten großartige Glaubensstärke bewiesen und ebenfalls den Sieg über den Feind errungen. So wie die Schlacht von Badr große Wirkung erzielt hat, hat diese Schlacht der Muslime und der Sieg ebenfalls eine langfristige Wirkung für den Fortschritt der Jamaat erzielt. Banu Subyan und Banu Abs waren aufgrund dieser Niederlage sehr erzürnt und haben die Muslime, die in ihrer Nähe lebten, attackiert und auf grausame Weise getötet. Dies war die Vergeltung, die sie ausgeübt haben, indem sie die Neumuslime, die in ihrer Nähe lebten, getötet haben, beziehungsweise die Muslime den Märtyrertod starben. Als Hazrat Abu Bakr über diese Grausamkeit hörten, schwor er, diese zu rächen und diese zu töten. Auch andere Stämme begannen dann, als sie sahen, welche Auswirkungen es hatte, dass sie eins nach dem anderen anfingen, ihre Zakat nach Medina zu bringen und dort zu geben. Als die geschwächten Völker den Zustand der starken Völker sahen, kamen sie mit ihrer Zakat nach Medina. Manche kamen im ersten Teil der Nacht, manche kamen im mittleren und manche wiederum im letzten Teil der Nacht. Wenn immer sie in Medina vortraten, sagten die Menschen, dass diese Leute wahrscheinlich Warner sind, also Menschen, die eine schlechte Nachricht überbringen. Doch Abu Bakr sagte immer, dass diese Menschen eine frohe Botschaft bringen, denn sie sind zu unserem Vorteil und nicht zu unserem Nachteil hier. Als öffentlich bekannt wurde, dass diese Gruppen zum Vorteil des Islam hervortretendes Zakatvermögen mitbringen, sagten die Muslime zu Abu Bakr, sie sind eine äußerst gesegnete Person, da sie nur frohe Botschaften überbringen. Zu diesem Anlass sagte auch Abu Bakr, diejenigen, die mit einer falschen Absicht und falschen Botschaft kommen sehr schnell gelaufen, wohingegen diejenigen, die mit einer frohen Kunde kommen, mit Trost und Ruhe kommen.
und ich erkenne sie so. Nach der erfolgreichen Unternehmung gegen die Zakatverweigerer heißt es in Tabri bezüglich dem Zakat-Einzug: Zu jener Zeit wurde so viel Zakat in Medina eingenommen, dass es die Bedürfnisse der Muslime überstieg. Diesen Zeiten der Erfolge und froher Botschaften kehrte auch das Heer von Hazrat Usama erfolgreich zurück. Hazrat Abu Bakr ernannte Hazrat Usama nach dessen Ankunft zu seinem Stellvertreter. Es heißt auch, dass Hazrat Abu Bakr Sinan Samri zu seinem Stellvertreter ernannte und dass er zu ihm und seiner Armee sagte, dass er sich ausruhen soll und auch ihren Tieren eine Pause geben soll. Hazrat Abu Bakr ging mit einigen Gefährten selbst nach Sul-Qassa. Die Muslime aber sagten zu Hazrat Abu Bakr: O Khalifa des Propheten, wenn Sie, Gott bewahre, verletzt werden, so kommt die ganze Ordnung durcheinander. Wir bitten Sie in Gottes Namen nicht, selbst an dieser Schlacht teilzunehmen. Schicken Sie jemand anderes hin. Denn falls etwas passieren sollte, so können Sie jemand anderes hierfür bestimmen. Abu Bakr antwortete: Bei Allah, ich werde das niemals tun. Ich werde euren Kummer mit meinem Leib und meiner Seele beseitigen. Über den Angriff der Ahl Rabasa heißt es, dass Abu Bakr nach den Vorbereitungen nach Sul-Shisa und Sul-Qassa ging. Sul-Qassa ist eine Ortschaft, die 40 Meilen von Medina liegt. Numan, Abdullah und Suhaid standen auf ihren Posten, bis Abu Bakr am Ort Abrak die Bewohner von Rabza antraf. Die Schlacht war äußerst intensiv. Letztendlich erteilte Allah Hadis und auf eine Niederlage, welche die Anführer der Murra, Selba und Rabasa-Völker waren. Daher wurde festgenommen. Also Abu Bakr verweilte dort einige Tage und bestimmte den Boden von Abrak als Weide für die Pferde der Muslime. Aufgrund dieser Niederlage verbündeten sich die Völker Banu Abs und Banu Subyan mit Sulehab, welcher von Sumera aus kommend in Husacha weilte. Husacha ist auch ein Name einer Quelle der Banu Asad. Der Autor schreibt über das Verhalten der besiegten Völker Folgendes: Es wäre besser für die rebellierten Völker wie Abbas, Subyan, Radfan, Bani Bakr und den umliegenden Völkern von Medina von ihrem Verrat und Widerstand abzukehren und dass sie Abu Bakr die vollkommene Gehorsamkeit schwören würden und die Einhaltung der Säulen des Islam versprechen. Sie hätten sich mit den Muslimen gegen die Abtrünnigen verbünden sollen. Dies wäre vernünftig gewesen und auch die Geschichte erkennt dies an. Durch Abu Bakr wurde ihre Festigkeit bereits gebrochen, weil man an der römischen Grenze erfolgreich heimgekehrt war die Ehrfurcht der Muslime in Medina wieder etabliert. Die Stärke und der Mut der Muslime war gewachsen. Sie waren nicht mehr im Zustand der Schwäche, wie sie zuvor in der Schlacht von Badr und den anfänglichen Schlachten waren. Nun waren auch Mekka und Taif mit ihnen. Und die Macht der beiden Städte streckte sich auf ganz Arabien hinaus. Deshalb hatten sich ihre Positionen sehr stark verschlechtert. Doch trotz dessen hat die Feindschaft gegenüber den Muslimen ihre Augen verblendet. Sie haben ihre Heimat verlassen und sich den lügnerischen Tuleha bin Khalid aus Bani Asad, der beansprucht hat, ein Prophet zu sein, angeschlossen. Die Muslime, die unter ihnen waren, konnten sie von ihren Machenschaften nicht abbringen. Durch ihr Erscheinen stärkte sich die Position von Tuleha und Muselma und in Jemen erhoben sich die rebellischen Stimme. Es sollte immer vor Augen gehalten werden, dass diese Menschen rebelliert haben und gekämpft haben. Dieser Krieg wurde nicht wegen einem Anspruch geführt, es wurde aufgrund des Verrats gekämpft, es wurde militärisch zurückgeantwortet. Und der Krieg wurde mit einem Krieg beantwortet. Über den Sieg gegenüber den Verweigerern der Zakat und die Begebenheit über die Tapferkeit und Erhabenheit von Hazrat Abu Bakr wird von Hazrat Abdullah bin Masud berichtet.
Nach dem Ableben des heiligen Propheten befanden wir uns dort in einem Stadium, dass wenn Allah uns nicht durch Hazrat Abu Bakr gerettet hätte, dann wären wir zunichte gegangen. Wir alle Muslime waren einheitlich der Meinung, dass wir uns mit anderen nicht um die Kamele, die zur Abgabe der Zakat bestimmt waren, bekriegen. Wir werden uns vor Allah niederwerfen und seine Hilfe erbitten, bis wir den gänzlichen Sieg erlangt haben. Aber Abu Bakr hatte fest vorgehabt, die Verweigerer der Zakat zu bekriegen. Er hatte ihnen 2 Sachen vorgelegt, nicht 3. Die erste war, dass sie für sich die Demütigung und die Schande zu akzeptieren, bedeutete Folgendes, und zwar, dass sie bezeugen, dass ihre Getöteten nun Höllenbewohner sind und unsere im Paradies sind. Und sie werden die Entschädigung für das Blutvergießen entrichten müssen. Das Gut, das wir im Krieg von ihnen errungen haben, soll nicht zurückgefordert werden. Aber das, was sie von uns zurück haben, sollen sie uns zurückgeben. Im Exil zu leben bedeutet, dass sie von nun an in ihre Häuser verlassen werden und sich in den Weiden des Landes niederlassen werden. Also Muslim schreibt hierzu, dass nach dem Ableben des Propheten einige Stämme sich weigerten, sich die Zakat zu zahlen. So war Hazrat Abu Bakr bereit, gegen diese in den Krieg zu ziehen. Doch zu diesem Zeitpunkt war die Lage derart sensibel, dass sogar ein Mensch wie Hazrat Umar dazu riet, mit diesen Menschen nachsichtig umzugehen. Doch dem entgegnete Hazrat Abu Bakr, wie es auch schon bereits zuvor erwähnt wurde, welche Macht besitzt denn ein Mensch Abu Ghaffar, der einen Befehl widerruft, welcher vom heiligen Propheten aufgestellt wurde? Ich schwöre bei Gott, wenn solche Menschen auch zu Lebzeiten des heiligen Propheten bloß ein Seil um die Hufe eines Kamels festzubinden, zu spenden pflegten, so werde ich mir das von ihnen holen und erst durchatmen, wenn diese Menschen ihre Abgaben entrichtet haben. Und wenn ihr in dieser Angelegenheit nicht mit mir zur Seite stehen könnt, so obliegt euch kein Zwang. Ich werde euch allein gegen diese Verweigerer kämpfen. Muslim schreibt, welchen Maß an Gehorsam ist es, welchen also Abu Bakr am Tag legte, doch das trotz extrem schwieriger Lage und entgegen dem Rat von den älteren Gefährten nicht zu kämpfen, er sich trotzdem dazu entschließt, den Befehl des heiligen Propheten zu befolgen und nicht gegen jede Art von Gefahr zuzustellen. An einer anderen Stelle sagt Hazrat Muslim, dass zu Zeiten von Hazrat Abu Bakr sich der Unfrieden derart verbreitet hatte und nur noch im Dorf das Gebet in Gemeinschaft verrichtet wurde und auch die Armee nach Syrien entsandt wurde. Trotz dessen hat Abu Bakr eine Bekanntmachung an die Zakatzahler geschickt, dass wenn einer zu Lebzeiten des Propheten bloß ein Seil gespendet hat und dies jetzt nicht mehr tut, so werde ich mir dieses, wenn es sein muss, mit dem Schwert holen. Selbst ein tapferer Gefährte, wie es Umar war, riet davon ab, mit dem Argument, dass dies nicht den Bedürfnissen der Zeit entspricht, gerade jetzt diese Zakat einzuholen, aber keinem dieser Stimmen schenkt Abu Bakr Aufmerksamkeit. Das sagte Muslim während einer Rede, in der er über die Ränge von Taqwa sprach. Das welche große Wichtigkeit der Zakat hat. Und es für diejenigen, die sich auf dem Pfad des Taqwa bewegen, auch wichtig ist. Dann erwähnte der Muslim auch, dass Ahmadis daran senken sollten, wie wichtig die Zakat ist. Und sie sollten sich auch darum bemühen, dass sie es regelmäßig zahlen. Also Muslim sagt an einer Stelle Folgendes: Eine wichtige Angelegenheit ist die Zakat, aber die Menschen haben es nicht verstanden. Allah hat nach dem Namaz die Zakat befohlen. Abu Bakr sagte, ich werde mit denen, die Zakat verweigern, genauso umgehen, wie der heilige Prophet mit den Ungläubigen umgegangen ist. Ich werde deren Männer zu Sklaven machen und ihre Frauen zu Dienerinnen machen. Nach dem Ableben des heiligen Propheten kam eine derartige Prüfung, dass außer 3 Städte, sprich Mekka, Medina und noch eine andere Stadt, ganz Arabien sich vom Islam abgewandt hatte. Umar wandte sich an Abu Bakr und sagte, diejenigen, die diese Zakat verweigern, mit denen sollten wir Frieden schließen und man sollte sich zuerst an die Abtrünnigen wenden und diese bekämpfen. Dann werden sich mit der Zeit auch die Verweigerer der Zakat besinnen. Am wichtigsten ist es zuerst gegen die falschen Propheten vorzugehen, weil ihr Unfrieden am größten ist. Abu Bakr sagte, wenn die Leute, die zu Lebzeiten des Propheten selbst ein Seil um das Vieh festzubinden, die Zakat gaben, nun nichts mehr geben, so werde ich gegen sie kämpfen. Und wenn ihr mich alleine lassen möchtet,
und auch das wilde Getier sich mit den Abtrünnigen anschließt und mich angreift, so werde ich allein gegen sie kämpfen. Dies ist auch eines der Segen des Khalifat, dass man sich um die Erhaltung der Scharia stets mit allen Mitteln bemühen sollte. Und auch der Khalif der Zeit bemüht sich um diese Erhaltung. An einer anderen Stelle sagt Hazrat Musleh Maud, dass die Leute eine weitere Kritik ausüben, aber Gott hat die Antwort darauf schon vor 1300 Jahren gegeben. Die Ankläger behaupten, dass das Beraten nur für den heiligen Propheten zusammen bestimmt war. Woher kommt nun das Khilafat? Dies Recht liegt keineswegs beim Khilafat, aber diese Leute sollten beachten, dass als Abu Bakr wegen der Zakat war auszusetzen hatte, so war es eine Anklage derselben Art, sprich, dass der heilige Prophet angesprochen wurde, dass er von den Menschen die Zakat eintreiben soll. Dieses Recht war nur ihm vorbehalten. Jetzt, wo er nicht mehr da ist, hat er kein Recht, die Zakat einzufordern. Derjenige, der die Zakat einholen sollte, ist verstorben. Hat Abu Bakr eben dies geantwortet, dass nun ich angesprochen bin. Also Abu Bakr ist jetzt angesprochen, nachdem der Prophet zusammen verstorben ist. Doch die Scharia besteht doch fort. Deshalb ist jetzt Abu Bakr angesprochen. Also Musleh Maud sagte während seiner Ansprache, dass ich in Anlehnung dessen den Kritiker ebenfalls sage, dass ich jetzt gemeint bin. Also Musleh Maud sagt, wenn damals die Antwort wahr war und sie wahr ist wahr, dann ist es auch richtig, was ich sage, dass ich heute gemeint bin. Und dieses Prinzip wird stets mit dem Khilafat verbunden bleiben. Dies ist eine einzuprägende Sache. Dann sagt er, dass wenn eure Kritik recht sei, so müssten viele der Gebote aus dem Heiligen Koran entfernt werden. Und dies ist ein offenkundiger Irrtum. Diese Punkte erwähnte er, als er eine Rede über die Institution des Khilafat hielt. Dann sagte der Musleh zu einem anderen Anlass, als der heilige Prophet verstarb, wurden viele einfältige Muslime abtrünnig. In der Historie steht geschrieben, dass es nur noch 3 Orte gab, in denen in Moscheen das gemeinschaftliche Gebet verrichtet wurde. Ebenso haben die meisten Menschen im Land das Zahlen der Zakat verweigert und sagten, wer habe das Recht nach dem Ableben des heiligen Propheten, dass er von uns Zakat entgegennimmt. Als dieser Trend sich in ganz Arabien verteilte und als Abu Bakr Strenge ausüben wollte, kamen Umar und andere Gefährten zu ihm, wie schon bereits vorher von mir erwähnt wurde. Sie sagten, diese Zeit ist sehr sensibel. Eine kleine Unachtsamkeit könnte zu großem Schaden führen. Deshalb ist unser Rat, sich nicht so einem großen Feind entgegenzustellen und mit dem Zakat-Verweigern Milde zu zeigen. Abu Bakr antwortete, wer von euch Angst hat, der soll gehen, wohin er möchte. Bei Gott, wenn von euch selbst einer mit mir nicht zur Seite stehen wird, werde ich dem Feind alleine entgegentreten. Und der Feind kann auch von mir aus in Medina reinkommen und meinen Nächsten und Geliebten töten. Und selbst wenn wildes Getier und Hunde die Leichen meiner Familien mit sich ziehen, werde ich kämpfen. Und mögen die Leichen von Frauen auf den Straßen Medinas durch Hunde umhergezogen werden, selbst dann werde ich gegen sie kämpfen. Bis dahin nicht zurückstreiten, bis sie auch das Seil, womit sie das Knie des Kamels bindeten und zuvor als Zakat entrichteten, zu entrichten beginnen. Somit stellte er, also Abu Bakr, sich dem Frevler des Feindes tapfer entgegen und er wurde schließlich erfolgreich. Nur deshalb, weil ihm bewusst war, dass er diese Aufgaben vollziehen muss. Deshalb sagte er den ratgebenden Gefährten, das möget ihr mir zur Seite stehen oder nicht, ich werde alleine gegen den Feind kämpfen, soweit mein Leben auf dem Wege Allahs geopfert wird. Die Nation also, die in sich in diesen Eifer erweckt, erzählt Umar, erzählt Musleh Maud, siegt auf jeder Ebene und der Feind kann nicht vor ihr stehen bleiben. Dies ist das Geheimnis des Fortschrittes einer Nation, was man sich stets einbringen sollte. Zu einer weiteren Begebenheit hat Musleh Maud nur gesagt, dass nach dem Ableben des Propheten aufgrund des Anliegens der Zakat Tausende von Araber abtrünnig wurden und Muselma in Medina angriff, empfing Abu Bakr, der zu der Zeit der Khalifa, die Nachricht, dass Muselma mit einem Heer von 100.000 zum Angriff voranschreitet. Zu diesem Anlass rieten einige zu Abu Bakr, weil wir in einer sehr sensiblen Lage gerade sind,
und manche Menschen abtrünnig werden aufgrund des Unterschiedes der Zakat. Und auf der anderen Seite steht Muselma mit einem großen Heer vor uns. Deshalb sollten wir in diesen Zeiten nicht nach der Zakat verlangen und sich mit uns befreunden. Abu Bakr hat all diese Ängste nicht beachtet und sich um sie gekümmert und sagte: Wollt ihr von mir solch etwas hören, welches gegenüber den Geboten Allahs und des Propheten zusammen verboten ist? Es ist meine Pflicht, dass ich die Gebote des Schöpfers und des Propheten zusammen auch durchführe. Die Sahaba sagten, dass es aufgrund der Situation vielleicht besser wäre, dass wir Frieden schließen. Abu Bakr sagte, wenn sie nicht kämpfen möchten und nicht den Mut dazu haben, dann können sie gehen und sich in ihren Häusern zurückziehen. Bei Gott, ich werde gegen den Feind so lange alleine kämpfen, bis sie nicht das Seil geben, womit sie das Knie des Kameles zubinden. Und bis sie nicht diese Zakat zahlen, werde ich nicht mit ihnen Frieden stellen. Also Muslimot sagt, das ist das Merkmal von wahrhaftigem Glauben. Das ist der Glaube. Und wenn wir diesen in uns tragen, können wir der Welt die wahre Botschaft des Islam übermitteln und werden, so Gott will, erfolgreich sein. Dann sagt Hazrat Musleh Maud an einer Stelle: Nach dem Ableben des Propheten gingen die Völker Arabiens in die Rebellion und verweigerten die Entrichtung der Zakat. Sie argumentierten damit, dass Gott niemandem außer dem heiligen Propheten das Recht eingeräumt hat, die Zakat einzunehmen. Allah richtet sich an den heiligen Propheten und sagt: O Muhammad, nimm einen Teil von ihrem Hab und Gut als Zakat. Es wurde nirgends erwähnt, dass ein anderer nach dem heiligen Propheten das Recht hat, die Zakat einzusammeln. Aber die Muslime akzeptierten dieses Argument nicht, obwohl der heilige Prophet hier explizit angesprochen wurde. Jedenfalls war das Hauptargument jener Menschen, die zu jener Zeit abtrünnig wurden, dass nur der heilige Prophet das Recht hätte, diese Zakat entgegenzunehmen, kein anderer. Der Grund hierfür war das Missverständnis, dass die Befehle, die das Nizam betrafen, nicht auf ewig gültig seien, vielmehr seien diese Gebote mit dem heiligen Propheten spezifiziert. Er sagt, diese Auffassung ist aber absolut falsch. Die Wahrheit ist, dass gleichsam wie das Gebot zum Gebet und zum Fasten nicht mit dem heiligen Propheten aufgehoben wurde, genauso werden Gebote, die mit nationaler und staatlicher Administration verbunden sind, nicht mit dem Ableben des Propheten aufgelöst. Für Gebote wie das Pflichtgebet, das ein gemeinschaftlicher Gottesdienst ist, ist es auch notwendig, dass es durch Vertreter des heiligen Propheten für immer unter den Muslimen aufrechterhalten wird. Also Musleh Maud sagt zu einem Anlass: Als der heilige Prophet verstarb und als Abu Bakr zum Khalifen gewählt wurde, wurde ganz Arabien abtrünnig. Abgesehen von den Bewohnern Mekkas, Medinas und einer Kleinstadt verweigerten alle Menschen die Entrichtung der Zakat und sie sagten, dass Allah zum heiligen Propheten Folgendes sagte: Nimm Almosen von ihrem Besitz. Kein anderer hat das Recht, dass er von uns die Zakat verlangt. Kurzum, ganz Arabien wurde abtrünnig und traf für den Kampf hervor. Sie wurden nicht nur abtrünnig, sondern machten sich auch auf den Weg für den Kampf. In der Zeit des heiligen Propheten war der Islam zwar schwach, aber die Stämme Arabiens griffen einzeln an. Mal griff der eine Stamm an, mal ein anderer. Als die Ungläubigen während der Schlacht von Asab die Muslime vereint angriffen, war der Islam in der Zwischenzeit schon sehr stark geworden. Nichtsdestotrotz waren sie noch nicht so stark, dass sie zukünftig keine Angst mehr vor Angriffen haben müssten. Als der heilige Prophet später aufbrach, um Mekka zu erobern, verbündeten sich einige Stämme Arabiens mit ihm, um ihm Beistand zu leisten. So veranlasste Gott, dass der Feind stufenweise auftrieb, damit er nicht derart an Stärke gewann, sodass er über das ganze Land obsiege. Aber in der Zeit von Abu Bakr wurde ganz Arabien auf einmal abtrünnig, abgesehen von den Bewohnern Mekkas, Medinas und einer kleinen Ortschaft.
Ansonsten verweigerten alle Menschen die Entrichtung der Zakat und stellten sich mit einem Heer zum Kampf bereit. Nicht nur, dass sie die Zakat verweigerten, sie machten sich schon mit einem Heer kampfbereit. An einigen Orten war das Heer sogar 100.000 Soldaten groß. Aber auf dieser Seite der Muslime gab es nur 10.000 Menschen, die nach Syrien gingen. Es war jenes Heer, das der heilige Prophet kurz vor seinem Tod aufgestellt hatte, um ein römisches Gebiet anzugreifen. Und also Osama wurde zum Offizier gewählt. Die restlichen, die übrig geblieben waren, waren entweder schwach oder alt oder waren nur einige Jugendliche. Wurde gesagt, dass für eine Weile diese Truppe aufgehalten werden solle. Wenn die Rebellion endet, dann soll diese entsandt werden. Aber sie jetzt zu senden, ist mit einer gewissen Gefahr verbunden. Also Abu Bakr sagte in einer zornigen Stimme: Möchtet ihr, dass nach dem Ableben des heiligen Propheten der Sohn von Abu Quhafa zuallererst diese Aufgabe übernimmt, dass er die Truppe, die der Prophet zuerst entsenden wollte, aufhält? Er sagte ja, dass er es keinesfalls aufhalten wird. Ich werde diese Truppe auf jeden Fall senden. Diese zu senden hat der heilige Prophet angewiesen. Wenn ihr Angst vor der Truppe der Feinde habt, dann lasst von mir ab. Ich werde allein gegen den Feind kämpfen. Das waren die Worte von Hazrat Abu Bakr. Also Muslim sagt, das ist ein großer Beweis vom Vers, sie werden mich verehren, also die Gläubigen, und mir nichts zur Seite stellen. Oder die das Khilafat aufrecht erhalten. Und das ist der Zustand, der mit dem System vom Khilafat funktioniert und funktionieren wird. Dann sagt er, die andere Frage war in Bezug auf die Zakat. Die Gefährten sagten, wenn sie schon nicht die Truppe aufhalten wollen, dann machen sie nur so viel, dass sie eine kurzweilige Versöhnung mit diesen schließen. Sagen sie jenen, wir nehmen dies Jahr keine Zakat von euch, und währenddessen wird sich ihre Wut legen und eine Situation wird sich auftun, damit die Unstimmigkeit beseitigt werden kann. Aber Abu Bakr sagte, das wird keineswegs geschehen. Er hat nicht darauf gehört. Daraufhin sagten die Gefährten, wenn die Truppe von Usama auch weggeht und wir keine temporäre Versöhnung mit ihnen haben, wer wird denn verbleiben in Medina? Es gibt nur Alte und Schwache in Medina. Und es sind nur wenige Jugendliche. Wir können diese Hunderttausende bekämpfen. Also Abu Bakr gab zur Antwort, meine Freunde, wenn ihr nicht imstande seid, sie zu bekämpfen, dann wird Abu Bakr sie alleine ihnen entgegentreten. Also Muslim sagt, diese Behauptung ist von einer Person, die mit den Kriegskünsten nicht besonders vertraut war und über der man in der Regel gedacht hat, dass er ein schwaches Herz habe. Wie sind denn diese Tapferkeit, dieser Mut und diese Überzeugung und Gewissheit in ihm entstanden? Diese Gewissheit ist dadurch entstanden, dass Abu Bakr verstanden hatte, dass er durch Gott über diesen Rang des Khilafats gestellt wurde. Und über mir liegt die Verantwortung der ganzen Arbeit. So ist es nun meine Aufgabe, dass ich für diesen Kampf rausgehe. Erfolg bescheren oder nicht, liegt in Allahs Macht. Wenn er Erfolg geben möchte, dann wird er es geben. Und wenn nicht, so werden alle Truppen zusammen auch nicht erfolgreich sein. Welche besonderen Erfolge die Entscheidung von Abu Bakr brachten, schreibt Hazrat Muslim Maud, dass Hazrat Abu Bakr entgegen dem Willen der Gefährten Hazrat Usama bin Zaid mit seiner Truppe nach Motta entsandt, so sind diese nach 40-tägigen glorreichen Mission nach Medina zurückgekehrt. Und sie alle hatten den Sieg und die Hilfe Allahs mit ihren eigenen Augen manifestierend gesehen. Dann nach dieser Mission wandte sich Abu Bakr den Unruhen durch die falsch selbsternannten Propheten zu. Der eliminierte diese Unruhen so, als hätte er diese zermalmt und diese Unruhe wurde ausgelöscht.
Später erging es den Abtrünnigen vom Glauben ebenso. Gefährten und die älteren Gefährten waren sich mit Hazrat Abu Bakr uneins. Sie sagten, diejenigen, die die Einheit Gottes und das Prophetentum bestätigen und nur sich weigern, die Zakat zu zahlen, wie könnte er sein Schwert gegen diese erheben? Aber Abu Bakr hat mit Tapferkeit und Mut gesagt, wenn heute erlaubt wird, das Zakat nicht zu zahlen, so werden dann die Menschen sich auch vom Gebet und vom Fasten lossagen. Und der Islam wird nur noch als Name übrig bleiben. So hat Hazrat Abu Bakr in solchen Zuständen die Leugner des Zakats bekämpft. Und das Ende war es, dass er zum Ende hin den Sieg und die Oberhand in diesem Gebiet erlangt hatte. Und alle abtrünnigen Menschen kehrten zum wahren Weg zurück. Diese Erwähnung dauert noch an. Ich werde diese noch in Zukunft erwähnen. Wie ich heutzutage immer wieder darauf aufmerksam mache, für die Situation der Welt, beten Sie weiterhin, vermindern Sie es keineswegs, beten Sie besonders dafür, dass die Welt ihren Schöpfer erkennt. Das ist der einzige Weg, um die Welt vor dem Untergang zu bewahren. Möge Allah sich erbarmen und möge er auch unsere Gebete erhöhen. Ich möchte auch einen Verstorbenen erwähnen, auch sein Gebet werde ich leiten. Herr Mubarak Ahmed Nazir, der sowohl Principal der Jamia Kanada auch war, auch Mubarak in Charge von Kanada war. Er ist am 8. März verstorben, im Alter von 87 Jahren. Shignada Las war er Musi gewesen. Er war ein sehr selbstloser Mensch, der auf Gott vertraut hat. Ein sehr demütiger und bescheidener Mensch. Er hatte Eigenschaften eines Derwischen in sich. Immer als ich ihn sah, hatte ich das Gefühl, dass ich wahrlich einen weisen Mann, einen Besurg sehe. Ich stelle nun die Familie vor. Er war der zweite Sohn des erfolgreichen Herrn Maulana Nazir Ahmed Ali und Frau Amna Begum. Die Ahmadiyyat kam durch seinen Vater, seines Großvaters väterlicherseits, Al-Babu Fakir Ali in seine Familie, welcher auf der Hand des verheißenen Messias das Bett ablegte. Und danach in Qadian als zum ersten Bahnhofsvorsteher ernannt wurde. In Qadian gab es ebenfalls ein Haus seines Großvaters. Der Vater von Mubarak Nazir Sahib, Herr Mubarak Nazir Sahib, hatte gemäß der Anweisung von Hazrat Muslim Maud 1929 erst in Ghana die Möglichkeit, seinen Dienst zu leisten, und danach wurde er nach Sierra Leone geschickt. 1945, als sein Vater nach Sierra Leone zurückkehrte, begab sich auch Herr Mubarak Nazir mit seiner Mutter und seinem Vater auf dieser Reise. Während dieser Reise fand eine glaubensstärkende Begebenheit statt. Und Herr Mubarak Nazir selbst erzählt darüber. Diese Reise dauerte 3 Monate an mit dem Schiff. Zu der Zeit war sein Alter 11 Jahre gewesen. Während der Reise wurde er krank. Und die Symptome der Krankheit waren so enorm, dass man dachte, dass er nicht mehr überleben würde. Es war eine Reise auf dem Schiff. Als sie auf dem Schiff steigen wollten, beziehungsweise oder vielleicht das Schiff wechseln wollten, oder vielleicht ist es sogar die Begebenheit vor der Reise, als sie lossteigen wollten. Er war schon vor der Reise krank, und als die Crew es sahen, dass er krank ist, haben sie gesagt, sein Sohn ist so, als wäre er tot. Wenn er während der Reise stirbt, dann haben wir keine Möglichkeit auf der Reise, seine Leiche zu verbergen. Deshalb können wir sie nicht mitnehmen, aufgrund ihres Sohnes. Maulana Sahib, also sein Vater, hatte darauf beharrt, dass mir der zweite Khalif gesagt hat, und ich werde auf jeden Fall auf diesem Schiff reisen. Danach gab die Schiffsbesatzung mit dieser Bedingung die Erlaubnis, dass er schriftlich bestätigen soll, dass wenn sein Sohn während der Reise stirbt, dann haben wir die Erlaubnis, seine Leiche in das Meer zu werfen. Als der Kapitän das sagte, fing die Mutter von Mubarak Nazir an zu weinen und sagte zu ihrem Ehemann, das ist unser Sohn, lasst uns auf ein anderes Schiff gehen. Aber Maulana Nazir Ali tröstete seine Frau und sagte, ich bin ein Muballigh, den Hazrat Muslim Maud eine Aufgabe gewidmet hat.
Wer weiß, wann das zweite Schiff loslegen wird. Sei du beruhigt, Mubarak wird nichts passieren. Als er das sagte, sagte er dem Kapitän des Schiffes mit vollster Vertrauenheit, das sagt mir, wo soll ich unterschreiben, gib mir die Briefe. Und dann sagte er zum Kapitän, wenn er sterben sollte, so schmeiße ihn ins Wasser rein. Aber ich sage dir auch, dass ihm nichts zustoßen wird. Das war das Vertrauen in Allah, das sein Vater in das Wesen Allahs, des Allmächtigen, hatte. Und zwar das, ich bin ein Waqf für Sindigi und bin für die Verbreitung seines Glaubens aufgebrochen. Gott wird mir gewiss helfen und für den Schutz meiner Familie sorgen. Und Gott hatte dann, dieses 11-jährige Kind hat nicht nur überlebt, sondern wurde auch 87 Jahre alt und hatte die Möglichkeit, den Islam der Ahmadiyya zu dienen. Den Fußstapfen seines Vaters folgend widmete er auch sein Leben der Jamaat. Auch diese Glückseligkeit erhielt er. Im Tätigkeitsfeld des Dienstes am Glauben legte er auch selbst die besten Beispiele an Vertrauen von Allah, dem Allmächtigen, dar. Bezüglich seiner Bildung, nach seinem Abschluss hatte er im öffentlichen Dienst auch eine gute Arbeit gefunden, wo er einige Zeit arbeitete. Als Hazrat Musa Maud dann in Al-Fazl ankündigte, dass man Waqf Arzi machen solle, als er es las, dass Hazrat Musa Maud das gesagt hat, dass sie begrenzt sich Waqf machen sollen, dann kündigte er seine Arbeit und stellte sich Hazrat Musa Maud zum Waqf Arzi zur Verfügung. Und stellte sich im Lichte der Worte des zweiten Kalifen ging er 1963 zum ersten Mal nach Sierra Leone, wo auch sein Vater Maulana Nasir Ali eine lange Zeit die Möglichkeit hatte, bereits zu dienen. Und sein Grab befand sich auch dort. Er wurde dort begraben. In Sierra Leone angekommen, ging er als erstes zum Grab seines Vaters. Zu dieser Zeit erinnerte sich der Besagte an die Worte seines Vaters zurück, die der geehrte Maulana Nasir Ali am 26. November 1945 in einer seiner herzergreifenden Rede gesprochen hatte. Er hatte gesagt: Heute brechen wir auf, um Dschihad im Namen Gottes des Allmächtigen zu tätigen und den Islam im westlichen Teil Afrikas zu verbreiten. Der Tod ist mit dem Menschen verbunden. Falls einer von uns verstirbt, denken Sie, dass es einen abgelegenen Ort in der Welt gibt, wo ein kleines Landstück. Denken Sie, dass es einen abgelegenen Ort in der Welt gibt, wo ein kleines Landstück das Eigentum der Ahmadiyyat ist. Es ist die Pflicht der Ahmadi-Jugendlichen, dass sie es erreichen und jenen Zweck erfüllen, welches wir dieses Land in Gestalt von Gräbern erobert haben werden. Er meinte damit, dass es ein kleines Landstück der Ahmadiyya, wo das Grab eines Ahmadi-Missionars steht. Und durch dieses Grab hat er diesen Ort erobert. So werden unsere Gräber die Forderung haben, dass sie ihre Kinder in einer Weise trainieren, dass sie jenen Zweck erfüllen, für den unser Leben verbracht wurde. Um das Testament seines Vaters zu erfüllen, ging Herr Mubarak Nasir zu seinem Grab und sagte dort ankommend: Labbaik, ich bin anwesend. Ich antworte Ihrem Ruf. Er erhielt die Möglichkeit, an verschiedenen Orten in Sierra Leone zu dienen. Danach ging er 1985 auf Einweisung vom 4. Kalifen zurück nach Pakistan. 1985, als er von Afrika zurückkehrte, legte er eine Bitte beim 4. Kalifen ein, statt Waqf Arzi zu machen, nun sein ganzes Leben er der Jamaat widmen möchte. Diese genehmigte Huzur und dann wurde er 1988 als Missionar nach Kanada geschickt, wo er in verschiedenen Orten als Missionar diente. 2003, als die Entscheidung getroffen wurde, eine Jamia in Kanada zu öffnen, diese Genehmigung hat bereits der 4. Khalif gegeben und ihn auch als Direktor bestimmt, aber die Jamia war noch nicht offen, die dann erst später zu meiner Zeit öffnete. Auch ich bestätigte ihn als Direktor, wie Hazrat Khalifatul Masih IV. Es bereits bestimmt hatte, dass er der Direktor sein würde. Er war jedenfalls der erste Direktor der Jamia Kanada. Dann diente er bis 2009 als Direktor der Jamia. 2010 bestimmte ich für den Dienst als Mission in Charge Kanada. Und bis 2018
hat er die Möglichkeit gehabt, reichlich zu dienen. Die Gesamtzeit seines Dienstes beträgt 59 Jahre. Auch sein Waqf für Arsi war ein ständiges Waqf gewesen. Ähnlich hatte Herr Maulana als Abgeordneter der Zentrale die Möglichkeit, vielen Jilsat und Programmen teilzunehmen, und seine Ruhen wurden von unseren Leuten und von Fremden sehr gemocht. Seine Reden waren sehr eindrucksvoll. Er ergriff seine Zuhörer zu sich. 2016 erhielt er als meine Vertretung die Möglichkeit, in Guatemala den Grundstein für Nur Krankenhaus zu legen. Dann wurden auch seine Tabligh-Artikel in Zeitungen wie dem National News Canada, Toronto Star und Ottawa Citizen veröffentlicht. Herr Maulana Mubarak Nazir hatte die Möglichkeit, die Bücher des Feisten Messias al-Assam, Tajallat Ilahi und Fateh Islam auf Englisch zu übersetzen. Dann übersetzte er auch das Buch The Gulf Crisis and the New World Order vom 4. Khalifen. Er hinterlässt seine Ehefrau, Frau Abdul Hafiz Nasir, 3 Söhne und 2 Töchter. Wie ich bereits gesagt habe, er hatte sehr viele besondere Eigenschaften gehabt und war ein vorbildliches Waqf für Zindagi und war ein Vorbild für alle Murabiyan. Sein Leben bestand darin, war ein beispielhaftes Leben, dem Glauben, dem Weltlichen vorzuziehen und dem Khalifen der Zeit Gehorsam zu leisten. Wie ich bereits gesagt habe, dass er ein besonders guter Redner war, sowohl im Englisch als auch im Urdu. Seine Reden waren sehr eindrucksvoll. Seine Ehefrau Abdul Hafiz schreibt, sein ganzes Leben verbrachte er in großer Frömmigkeit und Gottesfurcht. Er sorgte sich um jeden Cent der Jamaat und verbrachte sein Leben mit äußerster Schlichtheit. Auch nachdem er Sierra Leone verlassen hatte, unterstützte er im Stillen viele der dortigen Armen sehr permanent. Sie sagt, ich bin Zeuge dafür, dass er neben einem hervorragenden Waqf für Zindagi ein hervorragender Ehemann und ein hervorragender Vater war. Er war stets darüber besorgt, dass die Gemeinde für ihn viel ausgibt. Wie kann er also der Jamaat Nutzen bringen? Er sagte auch oft, dass er keinesfalls den Ärger des Khalifen der Zeit aushalten könne. Auch seine Kinder haben ihre Eindrücke geteilt. Sie schrieben mir mehrfach, Vater hatte Allah, den Allmächtigen, und auf den jüngsten Tag einen sehr festen Glauben, Gehorsamkeit gegenüber dem Khilafat und festes Vertrauen in das System der Gemeinde. Dann hatte er sehr viel Vertrauen in Allah. Er sagte oft, mich wird Allah niemals alleine lassen und wird immer zu meiner Hilfe eilen. Für finanzielle Projekte, wo immer er auch hinging, als er später leitender Missionary war, wo immer ihn Amisab entsandte oder darüber hinaus, auch nach seiner Pensionierung, als er krank geworden ist, wurde manchmal von ihm Nutzen gezogen. Wo immer er hinging und zu den finanziellen Projekten aufrief, zeigte es Wirkung auf die Leute, weil er zuerst selbst sich daran beteiligte und dann die Gemeinde dazu aufrief. Eine seiner Töchter, die älteste Tochter, sagt, er riet stets zu einer starken Bindung mit dem Khilafat Ahmadiyya. Er versuchte stets in uns die Liebe und den Respekt für das System der Jamaat zu bilden. Es war sein Wunsch, dass wir immer jede Anweisung des Khalifatul Masih befolgen. Sie sagt, es gibt kaum eine Versammlung, in der er nicht zu diesen Dingen mahnte. Immer wenn die Enkelkinder sich versammelten, wussten sie alle, dass er sie alle hinsetzen und sie ermahnen wird. In seiner Ermahnung war immer die Botschaft, dass wir uns nicht auf weltlichen Spielereien einlassen sollen. Wir sollten immer sicherstellen, dass wir eine Bindung zu Allah und dem Khilafat haben. Dann sagte sie, er pflegt uns zu sagen, dass die Arbeit der Jamaat
dass die Aufgabe der Jamaat auf jeden Fall ausgeführt wird. Darin ist kein Zweifel. Wenn ihr nicht der Jamaat dient, dann wird Allah andere Menschen holen, die noch besser arbeiten werden. Seine jüngste Tochter schreibt ein Ereignis in Sierra Leone während des Baus einer Moschee, als die Arbeiter den Lohn forderten. Also die Moschee wurde gebaut, aber das Geld reichte nicht mehr aus. In dieser Zeit hatte Vater kein Geld mehr zum Auszahlen. Dann sagte er Maulana Mubarak Nazir zu ihnen, sie sollen morgen kommen. Sie würden ihren Lohn erhalten. Ihre Bitte würde erfüllt werden. Als er morgen ankam und er zum Haus trat, also Mubarak Nazir, sah er, dass die Arbeiter vor ihm stehen. Sie warteten. Das Geld wurde aber noch nicht arrangiert. Hieraufhin sagte er den Arbeitern, noch habe ich kein Geld, aber ich bete, wartet ein wenig. Inshallah wird Allah, der Allmächtige, es sehr schnell arrangieren. Währenddessen, sagt er, kam ein Auto schnell zu ihm gefahren und gab ihm einen Umschlag, in dem Geld war, und sagte, dass ein Mann gehört hätte, dass sie eine Moschee errichten lassen. Deshalb hat er das Geld geschickt. Nehmen Sie es. Noch bevor Herr Mubarak ihn fragen konnte, wer ihm das Geld geschickt hat, fuhr das Auto schnell davon, nach der Übergabe des Umschlags. Sagt, dadurch wurde er überzeugt davon, dass Allah sein Gebet erhöht hat. So zahlte er aus der Summe den Lohn der Arbeiter. Das also war sein Vertrauen auf Allah und dann auch Allahs Umgang mit ihm. Über diesen Vertrauen auf Allah und Allahs Umgang mit ihm gibt es zahlreiche Ereignisse, die Leute geschrieben haben. Auch Murabian haben einige geschrieben. Wie ich bereits gesagt habe, er war ein gelehrter und praktizierender Mann und deshalb hatten seine Reden auch viele Wirkung auf Menschen. Doch gegenüber dem Khilafat war er höchst demütig. Möge Allah, der Allmächtige, seine Ränge erhöhen, seine Kinder und Nachkommenschaft befähigen, in seinen Fußstapfen zu treten, für seine Kinder und Nachkommenschaft zu erben, seine Gebete machen und möge Allah, der Allmächtige, auch der Gemeinde weiterhin solche selbstlose Diener geben. Besonders die an der Jamia Kanda ausgebildeten Murabian haben viele Ereignisse über ihn berichtet, darüber, wie er erzog, wie er Tabligh lehrte, wie er Moraleigenschaften lehrte, wie er den Glauben lehrte. Jedenfalls haben sie, die Murabian, viel Nutzen davon gezogen. Sie sollten sich immer daran erinnern, dass diese Ereignisse nicht zum sich erinnern oder zum Erzählen sein sollten. Diese Murabian sollten auch praktische Beispiele davon werden. Möge Allah, der Allmächtige, sie auch dazu befähigen. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله